Hey yo zusammen, was geht? Willkommen zum neuen Video. Warum merkt man, dass es morgen ist? Auf jeden Fall, ich mache mich auf den Weg zum Turnier. Das wäre im Magden, Karate-Turnier. Ich muss sagen, ich habe schon lange nicht mehr an einem Turnier teilgenommen. Ich weiß nicht, wenn ich das letzte Mal an einem Turnier teilgenommen habe. Vielleicht vor 2, 3 Jahren. Das kann gut sein. Ich werde dort mitmachen. Ich werde dort auch coachen und auch sonst schauen, dass es gut läuft. Weil mit leeren Händen wollte ich natürlich nicht heimgehen, oder? Also, ich nehme euch mal mit. Peace! Pünktlichkeit ist wichtig, weil dann findet man einen gratis Parkplatz. Und da wird schon handeln. Da fängt das Turnier dann nachher an. Oh, Muchacha, wer haben wir da? Warte, was geht? Bist du Erster geworden? Erster Kata. Aber ein Kumite machst du, hä? Der muss Erster werden. Sonst lohne ich dich. Und, Shihan, wie geht's? Gut, wieder mal zurück. Wieso machst du mit? Invalid, Invalidenversicherung abgeschlossen. Doch, ich bin Rentner, Frührentner, weil ich graue Haare habe. Das ist angenommen worden. Rentner, ja. Ich habe noch nichts eingezahlt in die Kasse. Okay, ist gut. Also ja, das wird Pokal, den man gewinnen kann. Ich hoffe, ich bekomme eins. Und ich würde auch darauf anarbeiten. Also wir Erwachsenen sind zuerst dran. Es geht recht zackig los, also ich muss jetzt Gas geben. Ich wünsche dir Glück. Jo, ich bin leider nur Zweiter geworden. Für den ersten hat es nicht gelangt. Aber jo, ich habe es erwartet, wenig trainiert. Aber hey, nach so langer Zeit, dass ich etwas hole, ist stabil. Jetzt schauen wir mal zu, was die anderen machen. Und Shihan, wie findest du Turnier? Ah, alles gut. Alles gut? Alles gut. Machst du nächstes Mal auch mit? Ja, wieso nicht? Mal Musst du schauen. Kata-Team machen, oder? Direkt. Das schauen wir. Okay, und was hast du gemacht? Geht. Ja, und? Nein, Kata, erster Platz. Erster Platz. Und Coach. Und Coach. Wie war es das erste Mal Turnier? Was ist das Was, erste? erste Mal? Ja, ich weiß ja nicht. Also, Ja. Turnier seit langer Zeit. Seit langer Zeit wieder mal so. Willst du es wieder machen? Ja. Ja. Doch, wurscht. Ja, Sehr gut. gut. Aus. Also die Kata-Kategorien sind vorbei. Auch von den Schülern. Sie haben es recht gut gemacht, finde ich. Jetzt kommen die Kampfkategorien, da mache ich nicht mit, weil kaum trainiert und gar kein Ausdruck für das. Aber vielleicht das nächste Mal. Also, wir haben hier Schweizer Meister, U16. Ja, Abdul Karim Abbas. Abdul Karim, okay. Und wie viel hast du im Finale gewonnen? 4-0 habe ich gewonnen. Also es war mein erstes Mal und direkt erster Platz. Gefällt mir sehr. Und was ist dein Special Move? Special Move ist Yoko Geri. Zeig mal. So. Nicht an mir. So, eigentlich so. Okay. Arm und an Bein. Alles klar. Und auch sonst so 1, 2, so das da. So, das ist auch Special Und was meinst du, gewinnst du heute auch? Ja klar, muss gewinnen. Sehr gut, ja, muss, ja. Hadi. Dieser! Wow, da bin ich wieder. Das war jetzt ein kurzer Vlog gewesen. Ich konnte nicht jetzt so viel filmen, weil ich bin ganz als Coach am gewesen. Ich musste schauen, dass meine Schüler parat sind für ihre Wettkämpfe, dass sie anständig vorbereitet sind. Von dem her. Es war mein erster Wettkampf seit Corona gewesen jetzt. Und ja, eigentlich war es okay gewesen, ja, die Leistung. Ich gebe mich nie mit dem zweiten Platz zufrieden, ihr kennt mich. Aber ich habe gesehen, die Schüler haben recht viel Freude gehabt. Und eigentlich ist das für mich das Wichtigste gewesen heute. Okay, ganz ehrlich, ich muss mich nicht beschweren. Ich meine, wer die ganze Zeit auf Insta und TikTok rumhängt statt Training. Ja, nein, mir fehlt es eigentlich an Spritzigkeit und ich glaube, mit ein bisschen Krafttraining und so sollte das schon wieder kommen. Es war auf jeden Fall ein sehr anstrengender Tag gewesen, aber auch sehr, sehr spannend. Und ich hoffe, euch hat der kurze Einblick auch gefallen und ja, wenn ihr mehr solches Zeugs gesehen habt, dann kommentiert das und lasst ein Like da. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Peace. Dritter Dan.